Okay, gehen wir wieder... Warte, ich spreche mal wieder. Irgendwie haben wir den Sammler... Oh, hast du etwas für mich? Ja, wir haben den Samen. Wiegt das? Wie fühlen Sie sich, Gefahr der Stumpfstrunk? Irgendwas passiert doch. Aufgepasst! Äh... Okay... Wer kennt Meister Edelwuchs? Edelwuchs! Die nennt er so Edelwuchs! Edelwuchs! Heute wachs ich riesengroß und da ist hier mal was los! Edel, edel, bist du ein Wippelwedel? Größter im Wald, schönster im Wald, coolster im Wald! Okay. Äh, ja. Wo waren Sie? Das hatte ich noch nie erwartet. Sie sehen wirklich gut aus, Gefahr der Stumpfstrunk. Ich freu mich ja so für Sie. Yeah! Das hab ich gebraucht! Wer kennt Meister Edelwuchs? Edelwuchs! Die nennt er so Edelwuchs! Edelwuchs! Heute wachs ich riesengroß und da ist hier mal was los! Edel, edel, bist du ein Wippelwedel? Größter im Wald, schönster im Wald, coolster im Wald! Bach zurück! Out! Black Ice